Wie das Wasser segnet dir, Kabine, so heilige Segnet. Wie das Wasser segnet dir, Kabine, so heilige Segnet. Gepriesen bist du, Herr, unser Gott, Schöpfer der Welt, du schenkst von dir. Gepriesen bist du, Frucht des Meister und der menschlichen Arbeit. Wir bringen diesen Kelch vor dein Angesicht, damit er uns durch dieses heiliges Werk gepriesen, damit er uns durch heiliges heiliges Werk gepriesen bist du, in Ewigkeit, Herr, unser Schöpfer, meinem Sünden. Meinem Sünden. Lasset uns beten. Herr unser Gott, wir bringen das Brot dar, das aus vielen Körnern bereitet, und den Wein, der aus vielen Trauben gewonnen ist. Schenke deiner Kirche, was diese Gaben geheimnisvoll bezeichnen, die Einheit und den Frieden. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Amen. Der Herr sei mit euch. Erhebet die Herzen. Lasset uns danken dem Herrn, unserem Gott. In Wahrheit ist es würdig und recht, dir, Herr, heiliger Vater, allmächtiger, ewiger Gott, immer und überall zu danken durch unseren Herrn Jesus Christus. Als der wahre und ewige Hohepriester hat er die Feier eines immerwährenden Offers gestiftet. Er hat sich selbst als Opfergabe dargebracht für das Heil der Welt und uns geboten, dass auch wir diese Gabe darbringen zu seinem Gedächtnis. Er stärkt uns, wenn wir seinen Leib empfangen, den er für uns geopfert hat. Er heiligt uns, wenn wir sein Blut trinken, das er für uns vergossen hat. Darum singen wir mit den Engeln und Erzengeln, den Thronen und Mägden und mit all den Scharen des himmlischen Heeres den Hochgesang von deiner göttlichen Herrlichkeit. Ja, du bist heilig, großer Gott, und alle deine Werke verkünden dein Lob. Denn durch deinen Sohn, unseren Herrn Jesus Christus, und in der Kraft des Heiligen Geistes erfüllst du die ganze Schöpfung mit Leben und Gnade. Bis ans Ende der Zeiten versammelst du dir ein Volk, damit deinem Namen das reine Opfer dargebracht werde, vom Aufgang der Sonne bis zum Untergang. Darum bitten wir dich, allmächtiger Gott, heilige unsere Gaben durch deinen Geist, damit sie uns werden Leib und Blut deines Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, der uns aufgetragen hat, dieses Geheimnis zu feiern. Denn in der Nacht, da er verraten wurde, nahm er das Brot und sagte Dank, brach es, reichte es seinen Jüngern und sprach: Nehmet und esset alle davon, das ist mein Leib, der für euch hingegeben wird. Ebenso nahm er nach dem Mahl den Kelch,
dankte wiederum, reichte ihn seinen Jüngern und sprach: Nehmet und trinket alle daraus, das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut, das für euch und für alle vergossen wird, zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu meinem Gedächtnis. Geheimnis des Glaubens. Deinen Tod, o Herr, verkünden wir, deine Auferstehung preisen wir, bis du kommst in Herrlichkeit. Darum, gütiger Vater, feiern wir das Gedächtnis deines Sohnes. Wir verkünden sein heilbringendes Leiden, seine glorreiche Auferstehung und Himmelfahrt und erwarten seine Wiederkunft. So bringen wir dir mit Lob und Dank dieses heilige und lebendige Opfer dar. Schau gütig auf die Gabe deiner Kirche, denn sie stellt dir das Lamm vor Augen, das geopfert wurde und uns nach deinem Willen mit dir versöhnt hat. Stärke uns durch den Leib und das Blut deines Sohnes und erfülle uns mit seinem Heiligen Geist, damit wir ein Leib und ein Geist werden in Christus. Er mache uns auch immer zu einer Gabe, die dir wohlgefällt, damit wir das verheißene Erbe erlangen mit deinen Auserwählten, mit der seligen Jungfrau und Gottesmutter Maria, mit ihrem Bräutigam, dem heiligen Josef, mit deinen Aposteln, Märtyrern, unseren Namenspatronen und mit allen Heiligen, auf deren Fürsprache wir vertrauen. Barmherziger Gott, wir bitten dich, dieses Opfer unserer Versöhnung bringe der ganzen Welt Frieden und Heil. Beschütze deine Kirche auf ihrem Weg durch die Zeit und stärke sie im Glauben und in der Liebe, deinen Diener, unserem Papst Franziskus, unserem Erzbischof Ludwig, Weihbischof Herwig und die Gemeinschaft der Bischöfe, unsere Priester und Diakone, Ordenschristen, alle, die zum Dienst in der Kirche bereit und bestellt sind, und das ganze Volk deiner Erlösten. Erhöre, gütiger Vater, die Gebete der hier versammelten Gemeinde und führe zu dir auch alle deine Söhne und Töchter, die noch fern sind von dir. Erbarme dich unserer verstorbenen Schwestern und Brüder und alle, die in deiner Gnade aus dieser Welt geschieden sind. Nimm sie auf in deine Herrlichkeit und mit ihnen lass auch uns, wie du verheißen hast, zu Tische sitzen in deinem Reich. Darum bitten wir dich, durch unseren Herrn Jesus Christus, denn durch ihn schenkst du der Welt alle guten Gaben. Durch ihn und mit ihm und in ihm ist dir Gott allmächtiger Vater, in der Einheit des Heiligen Geistes, alle Herrlichkeit und Ehre, jetzt und in Ewigkeit. Amen. Lasset uns beten, wie der Herr uns zu beten gelehrt hat. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Erlöse uns, Herr allmächtiger Vater, von allem Bösen und gib Frieden in unseren Tagen. Komm uns zu Hilfe mit deinem Erbarmen und bewahre uns vor Verwirrung und Sünde, damit wir voll Zuversicht das Kommen unseres Erlösers, Jesus Christus, erwarten. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Der Herr hat zu seinen Aposteln gesagt, Frieden hinterlasse ich euch, meinen Frieden gebe ich euch. Deshalb bitten wir, Herr Jesus Christus, schau nicht auf unsere Sünden,
sondern auf den Glauben deiner Kirche. Und schenke ihr nach deinem Willen Einheit und Frieden. Der Friede des Herrn sei alle Zeit mit euch. Das Sakrament des Leibes und Blutes Christi schenke uns das ewige Leben. Seht Jesus Christus, das Lamm Gottes, nimmt hinweg die Sünde der Welt. Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund. Selig, die zum Hochzeitsmahl des Lammes geladen sind. Der Leib und Blut Christi schenke uns das ewige Leben. Amen. Der Leib Christi. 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 Lasset uns beten. Herr Jesus Christus, der Empfang deines Leibes und Blutes ist für uns ein Vorgeschmack der kommenden Herrlichkeit. Sättige uns im ewigen Leben durch den vollen Genuss deiner Gottheit, der du lebst und herrschst in alle Ewigkeit. Amen.
Hob gelobt und gebenedeit sei allerheiligstes Sakrament des Altares, von nun an bis in Ewigkeit. Amen. Liebe Schwestern, liebe Brüder, es gibt viele Dinge, die uns Menschen beschäftigen, belasten und niederdrücken. Jesus wartet darauf, diese Dinge mit uns zu teilen, sie uns abnehmen zu dürfen. Wir dürfen mit allem zu ihm kommen und einfach bei ihm sein. Er möchte für uns immer da sein. Vor ihm dürfen wir sein, wie wir sind, mit all unseren Stärken, Schwächen und Fehlern. Bei ihm müssen wir nichts leisten. Wir dürfen uns von ihm beschenken lassen. Herr Jesus Christus, wir danken dir, dass du in der Gestalt des Brotes zu uns kommst. Wir danken dir, dass du immer für uns da bist und dass wir dir alles sagen dürfen, das Gute und das Schlechte. Wir bitten dich, hilf uns, dir stets ehrfürchtig zu begegnen und uns an all das Gute zu erinnern, was du uns getan hast und tust. Dir sei Lobpreis und Ehre in Ewigkeit. Amen. Liebe Schwestern, liebe Brüder, der Christus-Hymnus im Philipperbrief ist ein kostbares Zeugnis der Christusverehrung in frühester christlicher Zeit. Er war Gott gleich, hielt aber nicht daran fest, wie Gott zu sein, sondern er entäußerte sich und wurde wie ein Sklave und den Menschen gleich. Sein Leben war das eines Menschen. Er erniedrigte sich und war gehorsam bis zum Tod am Kreuz. Darum hat ihn Gott über alle erhöht und ihm den Namen verliehen, der größer ist als alle Namen, damit alle im Himmel, auf der Erde und unter der Erde ihre Knie beugen vor den Namen Jesu, und jeder Mund bekennt, Jesus Christus ist der Herr, zur Ehre Gottes des Vaters. Jesus Christus erscheint in diesem Lied nicht als ein unbestimmtes göttliches Wesen. Er war Gott gleich, hielt aber nicht daran fest, wie Gott zu sein, sondern wurde Mensch, den Menschen gleich bis in den Tod. Der Jesus, der auf Erden gelebt hat, ist der Herr, den Gott über alle erhöht hat. Ihm gilt unsere Anbetung. Gott hat Jesus Christus über alle erhöht. Alle im Himmel, auf der Erde und unter der Erde sollen ihre Knie vor den Namen Jesu beugen. Und jeder Mund soll bekennen, Jesus Christus ist der Herr. Wenn wir ihn anbeten, stehen wir nicht nur in der Kontinuität mit den Christen für frühen Zeit, wir sehen uns zugleich in einem weiten kosmischen Zusammenhang. Die Anbetung bezieht den ganzen Menschen ein. Mit dem Mund bekennen wir, Jesus Christus ist der Herr. Darin äußert sich der Glaube unseres Herzens. Unsere Anbetung gewinnt leibhaften Ausdruck darin, dass wir vor ihm unsere Knie beugen. Das Christuslied des Philipperbriefes kann uns eine Einladung sein, liebe Schwestern, liebe Brüder, Jesus Christus als Herrn anzubeten. Herr unser Gott, Schöpfer der Welt, du schenkst uns das tägliche Brot und den Wein. Jesus, dein Sohn, hat diese beiden Gaben für die Einsetzung der Eucharistie gewählt. Seine immerwährende Hingabe feiert die Kirche in jeder heiligen Messe. Immer noch sind wir eingeschränkt in der Feier dieses Geheimnisses deiner Gegenwart. Manche können nach wie vor die Feiermesse nur in der Distanz über die modernen Medien mitvollziehen. Dennoch ist die Eucharistie Ursprung und Mitte der Kirche. Heute am Hochfest der Eucharistie feiern wir dankbar das Gedächtnis und Vermächtnis unseres Herrn
in seinem Leib und Blut. Wir loben dich, wir preisen dich. Herr Jesus Christus, in der Taufe hast du den Bund der Freundschaft mit uns geschlossen. Er ist das unzerstörbare Fundament unseres Glaubens. Durch dich haben wir guten Grund zum Leben und zum Danken. Wir sagen dir Dank für die Gaben, Gnaden und Wohltaten unseres Lebens. Wir wissen uns reich beschenkt von jedem deiner Worte des Trostes und der Ermutigung. Wir loben dich. Wir preisen dich. Herr Jesus Christus, wenn wir dir heute unsere Verehrung nicht in der gewohnten Weise auf dem Prozessionsweg erweisen können, so wollen wir dir dennoch danken. Im Gebet wissen wir uns von deiner Liebe geleitet. So können wir auf dich hinwachsen und die Wahrheit bezeugen. Wir loben dich, wir preisen dich. In diesem Jahr liegt uns vor allem eine Bitte sehr auf den Herzen. Die Bitte, Gott möge uns Gesundheit schenken und die Corona-Pandemie mit ihren Katastrophenfolgen so bald wie möglich von uns nehmen. Das wollen wir heute tun. Gott bitten, dass er uns helfe, diese Pandemie, die die ganze Menschheit betrifft, gut zu meistern. Wir wollen für die Menschen beten, die unter der Krise besonders leiden, aber auch für die Menschen, die mit ihren weitreichenden Entscheidungen sowohl im politischen als auch im medizinischen Bereich die Geschicke der Welt momentan lenken. In der Gestalt des Brotes ist Jesus Christus unter uns gegenwärtig. In seinem Geist sind auch wir jetzt vereint mit Gott und untereinander. Wir bringen Jesus vertrauensvoll unsere Anliegen mit der Bitte, diese vor seinen und unseren Vater zu tragen. Und so beten wir, Herr, nimm an unser Gebet. Herr, nimm an unser Gebet. Wir beten für alle Menschen, die an Corona erkrankt sind, die sich derzeit in Spitalen und Krankenhäusern befinden oder mit Spätfolgen der Erkrankung zu kämpfen haben. Um ihre Gesundheit am Leib und Seele, lasst uns beten zum Herrn. Herr, nimm an unser Gebet. Wir beten für die Ärzte, Krankenschwestern und Pfleger und für alle, die unter erschwerten Bedingungen im medizinischen Bereich arbeiten. Insbesondere für alle, die auf den Intensivstationen ihren Dienst verrichten. Um Kraft und Stärke für ihre Aufgaben, lasst uns beten zum Herrn. Herr, nimm an unser Gebet. Wir beten für die Politiker und Politikerinnen auf der ganzen Welt, die weitreichende Entscheidungen treffen müssen für die ihnen anvertrauten Völker. Um Weisheit und Ausgewogenheit bei ihren Beschlüssen, lasst uns beten zum Herrn. Herr, nimm an unser Gebet. Wir beten für die Menschen, die verstärkt durch die Pandemie unter Einsamkeit, Ängsten oder Depressionen zu leiden haben und sich nicht mehr gebraucht fühlen. Um Zuspruch und neuen Lebensmut, lasst uns beten zum Herrn. Herr, nimm an unser Gebet. Wir beten für alle, die durch Kurzarbeit, Arbeitslosigkeit oder durch vorübergehende Schließung ihrer Betriebe in Not geraten sind und nicht mehr weiter wissen. Um schnelle Hilfe und finanzielle Unterstützung, lasst uns beten zum Herrn. Herr, nimm an unser Gebet. Wir beten für alle Menschen, die einen lieben Angehörigen durch Corona oder in Zeiten von Corona verloren haben und kaum die Möglichkeit hatten, sich zu verabschieden. Um Trost in ihrer Trauer, lasst uns beten zum Herrn. Herr, nimm an unser Gebet. Wir beten für alle, die verstorben sind, insbesondere für die Corona-Toten. Um liebevolle Aufnahme in das himmlische Reich, lasst uns beten zum Herrn. Herr, nimm an unser Gebet. Wir beten für die Menschen, die in Not geraten sind, die sich abgehängt fühlen und
brauchbar und an den Rand gedrängt. Und für alle, die als Seelsorger, Sozialarbeiter und Berater in Behörden sich um diese Menschen besonders kümmern. Lasst uns zum Herrn beten. Herr, nimm an unser Gebet. Wir beten für alle Menschen, denen eine Krankheit oder das Gebrechen des Alters die Freude am Leben beeinträchtigt oder genommen hat, die verzweifelt sind, Angst haben und sich alleingelassen fühlen. Und für alle Männer und Frauen, die ihnen helfen, sie pflegen oder besuchen, auch in unserer Gemeinde. Lasst uns beten zum Herrn. Herr, nimm an unser Gebet. Wir beten für uns selbst und füreinander in allen unseren Sorgen und Nöten, die großen wie die kleinen, die wir oft still im Herzen tragen und die wir anvertrauen in der Hoffnung auf deine Hilfe. Lasst uns beten zum Herrn. Herr, nimm an unser Gebet. Gott, du willst, dass alle Menschen gerettet werden und stehst ihnen bei durch deinen Sohn Jesus Christus, unseren Bruder und Herrn, in Ewigkeit. Amen. Brot vom Himmel hast du ihnen gegeben. Halleluja. Das alle Erquickung in sich birgt. Halleluja. Lasset uns beten. Herr Jesus Christus, im wunderbaren Sakrament des Altares hast du uns das Gedächtnis deines Leidens und deine Auferstehung hinterlassen. Gib uns die Gnade, die heiligen Geheimnisse deines Leibes und Blutes so zu verehren, dass uns die Frucht der Erlösung zuteil wird, der du lebst und herrschst in Ewigkeit. Amen.
Es segne und behüte euch der allmächtige und barmherzige Gott, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Gelobt und gebenedeit sei allerheiligstes Sakrament des Altares, von nun an bis in Ewigkeit. Amen.